dich zurück bei The Long Dark im Überlebensmodus. Ich habe jetzt die Nacht durchgepennt hier auf dem Bett und wir sind nun eigentlich wieder einsatzbereit. Ja, genau. Warum habe ich das hier abgelegt das letzte Mal? Keine Ahnung. Iss das mal, Willibald. Wart a bissel. Wieso kann man... Mal hier ein bisschen zusammenräumen. Ich werd versuchen, bald mal wieder hinauszulatschen und weiterzuschauen, wo wir noch hin können. So. Wir breiten das hier mal alles aus soweit, wie wir's halt brauchen könnten. Und der Rest ergibt sich. Zigtausend Paar Socken brauchen wir ja nicht unbedingt. So. Perfekt. Das lassen wir so. Hier ist alles leer soweit. Nein, nicht zerstören. So, hier haben wir dann später genügend Holz zum Reparieren oder Sonstiges, zum Zerlegen, bla bla bla. Der ist auch leer. Was hat denn der gute Junge eingesteckt eigentlich? Im Prinzip lauter Scheiß, den keiner braucht. Genau. Habe ich ja gewusst. Ah ja. Das können wir später alles zerlegen. Okay, sehr gut. Können wir später für Stoff brauchen. Wart a bissel, ich nehm das Regal mal mit runter. Ich hab da so eine Idee. Ach so, hier hab ich alles Unnötige herumliegen. Mach ma. So. Wie schief stehst du? Na, noch schiefer geht's eh nicht mehr. Okay. Shit, wir haben nichts zum Trinken. Und daher müssen wir jetzt los. Aber ich glaub, bei dem Wetter, das uns draußen erwartet, keine gute Idee. So. Oh, hier ist auch... Ah ja, stimmt. Hier war ja einiges. Genau. Nö. Nö. Where's the good stuff? Ja. Junge, ich würd das schon nehmen. Naja, 47 % ist jetzt nicht unbedingt die Welt, aber wir basteln uns diese Welt, wie sie uns gefällt. Ja? Ja? Nein, du sollst... Genau. Den Tisch können wir benutzen für etwaige Dinge. So. Hierher. Na komm, komm, komm. Willibald, mach mich nicht wahnsinnig. So. Dann haben wir wenigstens ein bisschen eine Übersicht über die Dinge, die wir haben. So. Die Säge, die tun wir hierher. Die Dose hier. Müssen wir dann gleich mal schauen, was wir alles eingepackt haben. Und den Wetzstein hierher. Du sollst, genau. Surrounded by snow, nothing to drink. Du wirst gleich was zu trinken bekommen, Alter. Scheiß dir nicht ins Halstuch. So, wir brauchen ein klein wenig Platz. Der Junge jammert wieder, dass er nichts zu trinken hat. 8 Minuten. Feuer machen. 80 %, naja, besser wie nichts, gell? Feuer machen. Immer diese Entscheidungen in diesen Spielen, weißt? Naja. Come on. Come on. Nee, das wird nichts diesmal. Doch. Wasser, bla bla. Garn, okay. Gib mal her die zwei. Blub, blub, blub. Ich wollte zuerst noch was anderes machen. War geil, das geht sich sogar aus. Voll geil. Das können wir alles nehmen, sehr gut. That'll come in handy. Sehr geil. 19 Minuten bis zum Siedepunkt. Wart a bissel. Ah, da hab ich jetzt nichts drinnen. Okay. Bisschen kochen. So. Wir stellen die Dose mal hier ab. Den tun wir hier rein. Wasser. Machen wir uns gleich ein bisschen mehr. 40 Minuten. Habe ich nichts. Aber normalerweise hier eine Stunde. Hier, ja, das geht sich aus. Wunderschön. Wunderschön. Nebenbei ein paar Kleinigkeiten machen. Naja, 30 Minuten, wart a bissel, geht sich das aus? Ja, es geht sich aus. Okay. Ja, kriegst gleich was, Junge. Halt die Schnauze. Perfekt. 1 Stunde bis zum Siedepunkt. Boah, Mittag. Das wird später ein Stuhl für Holz, genau. Da haben wir alles durchsucht soweit. Ja, sehr gut. Wart a bissel. Ah, das geht nicht. gekocht. Okay. Dann Nein, nein, das machen wir anders. Ja, die Pfirsiche könnt er jetzt aber essen. Wart a bissel. Nein. Ach ja. Sehr gut, sehr gut. Junger Mann. Die Sicherung. Ich hab zwar noch keine Ahnung, wo die hinkommen. 38 Minuten. Okay. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Das lassen wir da. Die iss mal so einen kleinen Snack für zwischendurch. Jetzt überlege ich nur gerade, kurzen Augenblick. Was könnte ich noch alles dalassen? Wir sind viel zu schwer. Das auf alle Fälle. Ja, aber was ist bei dem Jungen nun so schwer? So ein bisschen, wir legen vieles hier ab. Das können wir ablegen. Dich lege ich ab. Die zwei nehme ich mit. Ja, na, das nehmen wir mit. Weg. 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 Tun wir auch gleich weg. Brauchen wir nicht. Hier zu viel dabei. Ablegen. Die iss mal. Sehr gut. Was hast du an Gewand dabei, junger Mann? Viel zu viel. Nee, gar nichts. Warum ist der Bub so über... Warum so viele Streichhölzer? Die brauchst du ja gar nicht. Ah, hier war ja auch so viel herin. Ja, das ist faulig und vergammelt. Na, mach auf. Das brauchst du ja alles nicht. Weg. Okidoki. Na, iss die noch mal. War hier was dabei? Ach Gott. Ja, schauen wir mal kurz raus. Na okay, es wird immer später. Habe ich jetzt eine Waffe dabei? Ja. Ach du meine Güte. Kurzen Augenblick. Danke. Ah. Wo hab ich denn? Die zwei hab ich als Waffe dabei. Mehr hab ich noch nicht, oder war ich schon? Na, wir gehen mal eine Runde. Wir gehen mal eine Runde. Okay, hier kann ich. Weißt du was, diese Kohle nehmen wir mit zum Kartografieren oder wie man dazu sagt. Waren wir eigentlich schon im Keller? Ich glaub, hier waren wir bereits. Ja. Die zwei Spinde sind leer. Ja, dann gleich rüber. Irgendwo hin. Wo wir uns vielleicht einen schönen irgendwas machen können. Gab es hier irgendwas außer Steine und ein Erbrecheisen? Ach Gott. Kurzen Augenblick. Bisschen Hagebutten wär nicht schlecht. Okay. Eine Weile können wir ja noch wandern. In einem Probelauf auf der Xbox habe ich was probiert. Mal schauen, ob ich das hier wiederfinde. Wieso sind hier zwei Brücken? Ich bin grad am Überlegen, wo war das? Wird wirklich Zeit, dass ich mir irgendwo Orientierungshilfen suche. Krähenfeder. Nichts. Schöne Scheiße. Wart a bissel. Ich höre den Wolf hier aus dieser Richtung. Arschloch. Weißt was, wir laufen dieser Straße entlang nach. Noch hat er ja uns nicht gesehen oder gewittert. Was? Na gut, in die Hose urinieren darfst du natürlich nicht. Ja, mein Sohn. Wann bist du und deine Göttergattin nicht müde? Ihr zwei seid zum Schießen komisch. Naja, aber so unfit ist er ja gar nicht. Ich bin doch mal gespannt, wie lang ich überleb. Ah, hier sind wir. Hä? Ich hatte doch Kohle eingesteckt. Wo ist die? Eigenartig. Komm, lass was Gutes drin sein. This'll come in handy. Geil. Jagdmesser, immer gut. Oh. Sehr gut, da war nichts. Aber das Jagdmesser und der Militärmantel. Ist schon mal eine gute Sache. Ach, es ist ein so schönes Spiel. Brücke der Einkehr, das sagt mir jetzt einmal gar nichts. Okay. Dann spazieren wir mal hier gemütlich weiter. Waren wir eigentlich schon in dieser kleinen Stadt? Ja, weißt du was? I could drink almost anything about now. Ja, dann trink einmal was. Ganz auf gemütlich, hast du Zeit. Genau, hoppala. Hast ja Zeit, min Jung. Geht ja um nichts. Okay, jetzt bin ich aber nur ein klein wenig irritiert. Was war hier entlang? Was ist dort entlang? Ich mein, dort drüben ist das kleine Dörfle. Oder wie du das auch immer nennen willst. Diese kleine Gemeinschaft. Shit. This stuff will come in handy. Nein. Sollte er uns angreifen, der Wolf. Ich möcht schauen, ob das auch bei Tag geht. Ob ich mir ihn auch tagsüber vom Leib halten kann mit dem Ding. Okay. Wir schauen jetzt noch mal, ob wir da schon waren. Ich bin mir jetzt nämlich absolut nicht sicher. Zwischen der letzten Aufnahme und dieser sind nun ein paar Tage um. Aber ui. Und ich scheiß mir in die Hose, weißt? Ah Gott, oh Gott, hier liegt alles, was man braucht. Hier liegt alles, was das Herz begehrt. Ach, schön. Gut, wir laden den Jungen jetzt noch mal aus. Ah, die nehmen wir mit. Ablegen. Was ich aber doof find, ist die Geschichte mit denen hier. Ja. So. Nein, nehmen wir mit. Trinke mal was. Sehr gut. Was mich aber am meisten jetzt ein bisschen anwidert, dass wir keine Waffe haben. Wo finde ich eine Waffe? Weißt was, wir werden mal schnell ins Kanada-Haus rüberschauen, weil ich glaub, da waren wir nämlich noch nicht drinnen. Wo spawnt die Waffe? Okay, hier waren wir auch schon. Schas. Ja, scheiße. Ernsthaft, Spiel? Kann ja nicht dein Ernst sein. Es ist des Spiels Ernst. Na bitte. Dann weiß ich ja, was du von mir hältst. Hier waren wir auch schon. Hier haben wir jede Menge Holzmöglichkeiten. Gut zu wissen. Jetzt schauen wir schnell in die Kirche rüber. Kann mir aber nicht vorstellen, dass dort eine Waffe liegt. Was war das? Ah, die Tür oder so. Ich meine, in Kürze Ach so, da unten ist ja auch was, aber da kommst du nicht rein, oder? Nee. Schade. Wieder ein Eintrag ins Buch, der Weg war umsonst. Ich glaube, wir werden in Kürze eine kleine Wandertour machen müssen. Klein, etwas ausgiebiger. Okay, Feuertonne, die brauchen wir jetzt aber nicht. Mich würde eher interessieren, wo ich die Waffe finde. Na, hier waren wir auch bereits. Weißt was, wir werden den Jungen herrichten. Wir werden in Kürze in der nächsten Aufnahme eine kleine Wanderschaft unternehmen. Habe ich so das Gefühl. Und zwar in diese Richtung. Obwohl ich so im Urin spüre, dass das ein Fehler sein wird. Aber ich glaube, anders werden wir an die Waffe nicht rankommen, wenn wir sie nicht suchen. Leer. Nee, hier gibt's nirgends was. Nö. Something's making me feel tired. Ich merk's, mein Sohn, ich merke es, dass du müde wirst. Wir schauen mal da drüben rein. Vielleicht war ich dort noch nicht. Doch, da waren wir schon, glaub ich. Ja, aber jetzt muss ich doch noch mal reinschauen. War da nicht ein Dings drinnen? Ein oder zwei von diesen Bingo. Could end up being useful. Ja, es hilft uns aber einen Scheiß. Dir sag ich's. Der Wurzelvernichter, der hat uns jetzt das richtige Glück gebracht. Okay. Wart a bissel. Schade, hier liegt nichts. Wo könnte diese Waffe herumliegen? Eine wirklich gute Frage. Egal. Wir werden den Buben jetzt herrichten und in der nächsten Episode werden wir eine kleine Wanderschaft machen. Was ich auf jeden Fall einpacke, sind mal 16 Holz und fünf Stoff, eben für dieses Dingsbums, was man Behausung nennt. Und das kann heiter werden. Genau. Ich verabschiede mich bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest jetzt einen kleinen Spaß, auch wenn es jetzt ein klein wenig ruhiger war. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich gehe jetzt durch diese Tür und beim nächsten Mal sehen wir uns dann drinnen. Baba derweil.